Eine Frau mit Flugangst, ein Hypnotiseur und ein Flugzeug. Das große Morgencrew-Experiment. Guten Morgen, Petra Schimmelfettig aus Reinickendorf. Guten Morgen. Hallo Petra. Guten Morgen. Und Hypnosetherapeut Sven Schabach. Guten Morgen. Guten Morgen. Petra, in Schönefeld auf dem Flughafen wartet heute ein Flugzeug auf dich. Wie geht es dir bei diesem Gedanken? Ich bin aufgeregt, aber nicht nur wegen des Flugzeuges, sondern auch schon hier im Studio zu sein. Wahnsinnig. Das liegt stimmt, das ist am eine Gelände auch, außergewöhnliche Situation, Ja. na klar. Du hast Flugangst, um das mal kurz ganz ernst zu besprechen. Wie macht die sich normalerweise bemerkbar? Sie macht sich regelrecht panisch bemerkbar mir. Ich muss morgens, wenn ich weiß, ich muss in 2 Stunden auf dem Flughafen sein, 5-mal aufs Klo. Mir bricht der Schweiß aus. Ich kann im Flugzeug keine Zeitung lesen, weil die Hände so nass sind, dass die Druckerschwärze abgeht. Ich habe Herzrasen, es rauscht in den Ohren. Passagiere neben dir haben deine Fingerkrallen im Arm oder ist nicht ganz so schlimm? aber nee, eigentlich kralle ich mich an mir selber fest, Oh, ja. weil so sind ja fremde Menschen, die kann ich ja nur... Ja, es ist schon klar. Das ist ein Scherz. Ja. Der Berliner Hypnotiseur Sven Schabach sagt, ich kann sie davon befreien, die Petra. Sven, wie machst du das? Wir hatten gestern dazu eine Sitzung, 2 Stunden, und haben jetzt einiges geschafft. Ob das jetzt alles war, ist fraglich. Wir hatten jetzt ja nur die 2 Stunden Zeit. Das war ja alles auch recht spontan. Theoretisch kann es sein, dass da noch ein bisschen Angst ist und man da irgendwie noch 1-2 Stunden arbeiten muss, ehe es ganz weg ist. Aber zumindest war es so, dass wenn sie sich versucht, in die Angst reinzusteigern oder in den Gedanken zu gehen, im Flugzeug zu sitzen, dass sie diese Symptome schon gar nicht mehr erzeugen konnte. Also dass dieses Herzrasen, die nassen Hände und so schon gar nicht mehr aufgetreten sind. Insofern denke ich, dass wir schon auf einem ganz guten Weg sind. Wie hast du denn die Hypnose wahrgenommen, Petra? Ja, es war irgendwie unglaublich. Bilder tauchten auf aus der Vergangenheit. Es war wahnsinnig anstrengend und auch hinterher unheimlich entspannend, ruhig, schön. Sven, du wirst heute die Therapie mit einer zweiten Methode bei Petra unterstützen. Was passiert da dann? Das ist eine Handflächentherapie, wo man Herz- und Kopflinie drückt auf der Hand und dabei nochmal versucht, in diese Angst reinzugehen, also in die Gefühle, die auftauchen, wenn man daran denkt, ich steige jetzt gleich in den Flieger. Und die Symptome, die dann aufkommen, und bleibt kurz in dieser Angst und drückt weiter diese Punkte auf der Hand und geht dann aber noch in positive Gefühle und löst so quasi diese Angst ab. Das ist eine Soforthilfe, vielleicht nicht von permanenter Dauer wie die Hypnosetherapie, die wir gestern getan haben oder gemacht haben, aber auf jeden Fall noch eine Ergänzung sollte es nochmal zu Angst kommen. Also gestern wollte ich das unterstützend auch schon mal noch antesten, allerdings war es dann dank der Hypnose schon so, dass die Petra gar nicht mehr in diese Angstgefühle reingekommen ist und wir diese Therapie schon gar nicht mehr anwenden konnten, weil die Angst quasi dafür eine Voraussetzung ist, aber die war gestern schon Ich bin weg. kein Flugfan. Kann jeder therapiert werden? Jeder, der Flugangst hat, kann prinzipiell therapiert werden. Auch Kann durch also immer Hypnose. funktionieren. Kommt natürlich darauf an, wie gut sich derjenige darauf einlassen kann, auf Hypnose. Da gibt es ja viele Menschen, die da vielleicht auch ein Problem haben oder das Vertrauen noch nicht haben. Aber prinzipiell jeder, der sich darauf einlässt, kann dagegen sehr gut therapiert werden. Das wird alles sehr spannend. Also die 3-Minuten-Therapie machen wir gleich nochmal und heute Mittag geht es in den Flieger. Sollte das alles nicht anschlagen, wissen wir, es regnet heute Nachmittag über Berlin. Aber jetzt ist ein anderes Thema. So, nein, das ist ein anderes Thema. Nie wieder Flugangst vor dem Urlaub, das große Morgencrew-Experiment. Jetzt wird's ja ernst. In Schönefeld auf dem Flughafen wartet ein weiteres Flugzeug. Tino Schöning, unser Mann aus dem Verkehrsflugzeug, ist bereits unterwegs mit einem weiteren. Aber es wartet noch eins auf euch. Und Sven, du hast mit Petra unter Hypnose gearbeitet gegen die Flugangst. Und kann man fragen, ob du zufrieden bist mit dem Ergebnis? Ja, also bisher ist Petra sehr resolut und hat keine Symptome, wie sie die vorher noch hatte. Wir haben ja auch gestern konzentriert etwas mehr als 2 Stunden daran gearbeitet, wonach sie dann ja auch ein bisschen fertig war, was auch absolut verständlich ist, weil wir halt lange gearbeitet haben. Aber ihr geht's heute noch gut. Ich finde das Ergebnis auch sehr schön auch und bleiben. wir freuen uns auf den Flug. Ja, Früher Schweißausbrüche vor jedem Urlaubsflug und das schon Stunden vorher, Petra. Wie geht's dir jetzt? Vorhin warst du noch ganz fit. Ja, ich bin... Hat sich nichts verändert? Hat sich überhaupt nichts verändert. Ich bin immer noch fit. Du hast immer noch Lust drauf und keine Angst. Richtig. Kann Petra mit Hypnose helfen? Insgesamt hatte Petra 2 Sitzungen, eine längere und eine 3 Minuten Handflächentherapie. Am Flughafen Schönefeld wartete gestern Mittag ein Flugzeug auf Petra. Propellermaschine, 3 Sitze.
Am Steuerknüppel unser Verkehrsflieger, Commander Frank Hellberg von Air Service Berlin, ein extrem erfahrener Pilot, der aber auch gerne mal ein bisschen Kunstflug macht. Und dann kam der wichtigste Moment. Das Flugzeug auf dem Rollfeld. Petra, die ihr Leben lang von Flugangst geplagt wurde. Und als seelische Unterstützung ihr Therapeut Sven an ihrer Seite. Steigt Petra in das Flugzeug? Ja oder nein? Petra, bist du eingestiegen? Ja, und geflogen. Großartig! Gratulation! Und wie war's? Hattest du Angst? Also im ersten Moment, als ich das Flugzeug sah, dachte ich, oh Gott, worauf hast du dich eingelassen? Und dann haben wir die 3 Minuten Handauflegen nochmal gemacht, dann ging's wieder. Und dann war es super. Also hätte ich niemals für möglich gehalten. Zwischendurch flammt es dann so wieder auf und dann hatte Sven mir ja Übungen gezeigt. Das wurde sofort wieder alles ruhig, alles schön. Die kannst du auch alleine oder musst du jetzt immer mitkommen, wenn du fliegst? Kann ich alleine machen, ja. Hervorragend. Frage an Sven. Erstmal vielen Dank für diese tolle Hypnose. Ist Petra jetzt eigentlich ist sie für immer geheilt oder muss das immer wieder aufgefrischt werden? Theoretisch muss es nicht aufgefrischt werden. Wir hatten jetzt leider nur die 2 Stunden Zeit und ich denke, um es ganz perfekt zu machen, müsste Petra noch 1 Stunde mehr haben und die würde ich ihr auch gerne schenken, dass sie dann in ihren nächsten Urlaub ganz unbeschwert fliegen kann, aber dann dürfte gar nichts mehr kommen. Ach, wie wundervoll. toll. Also es kommt immer wieder hoch noch, aber ich krieg's wieder beruhigt. Die Aussicht ist hier fantastisch, es ruckelt mir ein bisschen viel, aber also bis jetzt kann ich gut damit klarkommen. Obwohl der Flug ja doch deutlich ruppiger ist als so ein normaler Passagierflieger, macht die Petra das unheimlich gut. Und ich denke, da haben wir schon gut was geschafft gestern. Also dieses Wackeln zwischendurch, das hat mich dann schon beunruhigt. Aber die Übungen, die wir vorher geübt haben, haben innerhalb von Sekunden wieder alles beruhigt. Alles war gut. Und ist auch nicht wirklich Angst gewesen. Es ist einfach nur Aufregung, das Neue. Also es war toll.